Jo Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Mal wieder. Jo, es ist ziemlich viel passiert in den letzten paar Tagen. Wir sind mittlerweile schon im neuen Jahr. Ja, ich werde heute ein Pack-Opening mit Showman machen. Mal gucken, weil das Team of the Year ist wieder draußen. Ja. Ich zeig euch gerade mal, was man dazu hier. Jetzt hier so extra hier so ein Feld für Mobile. Dann könnt ihr sehen. Ja. Also ich möchte ein paar Bundles aufmachen. Ich habe zwar noch keine 4 Points, holen wir jetzt aber welche. Ja. Also gehen wir jetzt in den Shop und dann werden hier bei den Bundles starten. Da werden wir hier garantiert einen Elite-Mittelfeldspieler bekommen und 10 Gold-Mittelfeldspieler oder besser. Also, dann würde ich sagen, sehen wir uns gleich. So, ja, da würde ich sagen, legen wir jetzt los. Habe ich mir so ein paar FIFA-Points geholt. Die sind ziemlich teuer. Ich mache das vielleicht maximal in einem halben Jahr einmal. Also, das ist schon echt krass teuer. Also, mal 10. Ich mach's. Und, ja. Sets später öffnen. Damit wir das alles dann in unserem Team machen können. So, mein Team 11 Packs. Und den auf den Cover freue ich mich sehr besonders. Ihr könnt es sehen, ich habe sowas noch nie gemacht. Ich bin mega geil. Leute, auf das erste Pack. Set öffnen. Komm on, ein Elite-Spieler. Ich will einen Elite-Spieler. Silber, Inler und Honda als rechter Mittelfeldspieler. Und hier ist erstmal keiner drin, aber gute Spieler auf jeden Fall. Nächstes Pack. Set öffnen. Ja, ziemlich viele Goldspieler sind das, aber kein Elite, leider noch nicht. Oh, wir haben ZOM. Weiter geht's. Nächstes Pack. Ich bin gespannt. Ich will eine Elite. Come on, gib mir eine Elite. Danilo. Rafinha. Come on, auf geht's. Nein. Nächstes Pack. Und ich wollte eigentlich vorher die Stürmer-Packs aufmachen, aber die waren dann zu schnell weg. So, machen wir dann noch hier. Oh mein Gott. Bitte. Oh, Krabi, Prieto. So als Legenden in FIFA Mobile, also als Reflex-Spieler. Komm on. Okay. Was haben wir denn? Ja, das, naja. Auch keine Elite-Spieler hier drin. Leider noch nicht so. Wir nähern uns dem Topper. Bin gespannt. Auf geht's. Ja. Come on. Keine Elite. Ja! Blaze Matuidi Elite! Ja, Mann! Da ist unser erster Elite-Spieler. Nice, Leute, nice. So, nächstes Pack. Komm on, wir haben schon ein Elite. Jetzt kriegen wir noch einen. Auf geht's. So, auf geht's. Los, Packs öffnen. Keine Elite bis jetzt. Oh, Team des Jahres Token. Und komm mal, hier ist einer drin. Nein, leider nicht, aber immerhin ein Team des Jahres Token. 3 Packs. Also bis jetzt hat es, denke ich, sehr klar rentiert, das hier zu machen. Boah, come on, jetzt muss nochmal die der. Team des Jahres Modric Token wurde Boost, aber auch dann nicht mehr. Auf geht's, come on, jetzt aber eine Elite. No look. Klar anzeigen. Und yo, nächster Elite. So, das letzte Pack. Wir machen No Look. No Look. Ich sehe es gerade nicht. Keine Elite, leider nicht. Okay, weiter geht's. Nächstes Pack. Und der Topper. Da sind, glaube ich, ziemlich viele Spieler. So, auf geht's. Der Topper, come on. Hier ist auf jeden Fall noch ein Mittelfeld-Elite-Spieler drin, aber what the fuck sind das viele? Oh mein Gott. 1, 2. Team des Jahres Token. Sané. Nochmal Team des Jahres Token. Oh, Pjanic. Ist es das der eine? Bitte noch einer. Nein, aber Pjanic auch noch. Also bitte, das ist so nice. So. Weiter. Oh, 112. Okay, nein. Also das sind die Spieler, die wir hier gezogen haben in unseren Packs hier.
Oh mein Gott, wie nice. So, ich glaube nur Mittelfeld können wir updaten alles. Jetzt sagen wir updaten erstmal hier. Ja, das ist schnell. Der da, 76. 76 war der gleich schnell. Mach ich mal den hier. Und den. Yo, what the fuck? Oh mein Gott. Okay, nice. Der Silbertrophäe. Hier erstmal. So, traurig. Dann hier. Die nächste Folge. Ich glaube. So. Kommen wir nur selber hier bei den Silbertrophäen und wir kriegen. Nee, nicht Silber. Ja, wir erstmal hier nichts. Ah doch, ich weiß, wie wir sie einfügen können. Den da. Ja, ich hoffe euch. Okay, alles klein. Dann kriegen wir jetzt mal sogar noch einen vierten Elite-Spieler in der Folge. Ich weiß nicht, ob ich schon verrate, wie die Elite-Spieler ich gezogen habe. Aber ja, ich werde das in einem halben Jahr wieder mal machen mit anderen Karten dann halt. Aber wie gesagt, das ist einfach nur krass und eigentlich, weiß ich nicht, sagt echt mit echt immer naja, wer den gerne guckt, das ist zum Beispiel jetzt genau zu den Plänen. 600. Perfekt. Bitte. Bitte, ich möchte jetzt unbedingt das schaffen. So. Silber, Bronze, Silber, Gold. Come on. Ich hatte mal im 10 Trophäen-Set neulich eine Elite-Trophäe. Das war richtig nice. Aber wir ziehen nichts Besonderes. Keine gute Elite-Trophäe oder so. Nur die Silber und so. Ja. Vielleicht müssen wir die 100 Trophäen mal. Naja, das wird aber schwer mit 100 Goldspielern, Leute. Silber. Oh, nee, ich glaube, wir ziehen hier keine Elite-Trophäen mehr. Aber lauter Bronze, da werden wir richtig viel nochmal vorantreiben können. Ich wette, wir schaffen es nicht mit den Elite, aber naja, vielleicht beim nächsten Mal. Wenn wir dann nochmal so ein Pack-Opening machen. Sind noch ein paar anscheinend.
Aber keine Elite-Trophäe, Leute. Keine Elite-Trophäe. Nur Silber und Bronze und Gold. Leider. So, okay. Zu den Plänen machen wir mal